Herzlich Willkommen zu dieser Klangreise, die Dich ins Land Deiner Träume begleiten wird. Diese Traumreise wird Deinen Körper entspannen und Du kannst Deine Gedanken abschalten und eine tiefe Erholung finden. Mach es Dir in Deinem Bett bequem, lege Dich so hin, dass Du eine ganze Weile entspannt ruhen kannst. Decke Dich zu und schließe Deine Augen. Ist es nicht wunderbar, dass Du in den nächsten Stunden nichts tun musst? Spüre Deinen Körper, wie er auf der Matratze ruht und erlaube Dir noch etwas tiefer in die Matratze zu sinken. Spüre Deinen Körper, welche Bereiche liegen auf der Matte? Kannst Du an manchen Körperstellen Deine Zudecke spüren und nimm einfach wahr, weh Du in Deinem Bett liegst. Es ist jetzt nichts wichtig. Es gibt jetzt nichts zu tun und nichts zu bedenken. Du kannst Deine Aufmerksamkeit nun auf Deinen Atem richten und spüren, wie der Atem kommt und wieder geht. Wie sich Deine Brust hebt und senkt. Und mit jedem Ausatmen kannst Du Anspannung loslassen. So dass Du tiefer und tiefer in Deine Matte sinkst. So dass Du tiefer und tiefer in Deine Matte sinkst. Und ganz sanft hebt sich Dein Brustkorb. Und mit jedem Einatmen atmest Du Ruhe und Entspannung ein. Jedes Einatmen führt Dich tiefer und tiefer in Dich selbst hinein. Jedes Einatmen führt Dich tiefer und tiefer in Dich selbst hinein. Nimm einmal wahr, wo Deine Aufmerksamkeit jetzt gerade ist. Gibt es noch Gedanken, die Dich daran hindern, den Atemfluss ganz wahrzunehmen? Dann stell Dir die Gedanken jetzt vor wie Wolken am Himmel und lass sie wie Wolken am Himmel vorüberziehen. Lass die Gedanken kommen und auch wieder gehen. So wie der Atem kommt und geht. Nichts ist wichtig jetzt in diesem Augenblick. Solltest Du in Dir eine innere Unruhe spüren oder merken, dass Du Dir Sorgen um etwas machst. Dann stell Dir jetzt vor, dass diese Sorgen ein Kleidungsstück wären, was Du ohne weiteres zur Nacht ausziehen kannst. Hänge das Kleidungsstück jetzt in Gedanken über einen Stuhl. und verabschiede Dich für die Nacht von ihnen. Du weißt, dass sie morgen noch da sein werden. Und Du kannst Dich dann immer noch mit ihnen beschäftigen. Doch jetzt möchtest Du Dich erholen und kannst Dich von ihnen verabschieden. für diese Nacht, für diese Zeit, die jetzt Dir ganz allein gehört. Stell Dir nun vor, wie Du ein magisches Nachthemd anziehst. Das Nachthemd ist gewebt aus wundervollen Gefühlen, aus einem tief empfundenen inneren Frieden, der sich wie ein zarter Duft ausbreitet. Fühle diesen inneren Frieden, die Gelassenheit und was immer Dir jetzt wichtig ist. Fühle, wie sich all das jetzt in Dir ausbreitet. Fühle, wie sich all das jetzt in Dir ausbreitet. Fühlt in das Licht der Nacht und fühlst Dich geborgen und getragen. Überlass Dich jetzt immer mehr der wohligen Wärme und sinke tiefer und tiefer in in Dein warmes, weiches Bett. Fühle, wie sich all das jetzt in Dir ausbreitet. Fühle, wie sich all das jetzt in Dir ausbreitet. Fühle, wie sich all das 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 in Dir ausbreitet. Lass den Atem kommen und gehen und spüre, wie sich der Atem wie eine Welle sanft in Dir ausbreitet. Und Du sinkst immer tiefer in die Entspannung hinein. Ein und aus. Ganz leicht und mühelos strömt der Atem durch Dich hindurch. Lass Deinen Atem kommen und wieder gehen. So, wie es von ganz alleine geschieht. Der Atem kommt und geht ganz ohne Dein Zutun. Es geschieht einfach. Es geschieht einfach. Und mit jedem Atemzug kannst Du wie auf einer Rutsche, die Du als Kind sicherlich geliebt hast. Voller Freude. Immer tiefer in die Entspannung rutschen. Lass alles in den Hintergrund sinken. Während Du immer tiefer und tiefer in die Entspannung rutschst. Du hast alle Zeit der Welt. Du hast alle Zeit der Welt. Überlass Dich nun Deinem eigenen Atemrhythmus. Überlass Dich nun Deinem eigenen Atemrhythmus. Und höre, wie Dein Atem kommt und wieder geht. Er fließt langsam und tief. Langsam und tief. Langsam und tief. Gleitest Du immer mehr ins Land Deiner Träume. Ganz leicht wie eine Feder schwebst Du ins Land Deiner Träume. Genieße das Gefühl des Losgelöstseins, des Schwebens und gleite nun leicht wie eine Feder. In das Land Deiner Träume. Lass Dich treiben. Erhole Dich. Schlafe tief und fest. ане Deiner Träume. Musik Musik Schlafe tief und fest Du ruhst ganz in Dir selbst Du bist ganz bei Dir An dem Ort Wo Frieden und Gelassenheit Dich erfüllen Lass Dich treiben Erhole Dich Schlafe tief und fest Schlafe tief und fest Schlafe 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des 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 ZDF, 2020